Salam alaikum, ihr Lieben. Willkommen auf meinem Kanal zu einem neuen Gesundheitsvideo von mir. Weil Oxymel grundsätzlich ein vielseitiges Hausmittel mit vielen gesundheitlichen Vorteilen ist, die Verdauung fördert, die Entgiftung unterstützt und entzündungshemmende und antibakterielle Eigenschaften besitzt und das Immunsystem stärkt, werden wir heute ein Oxymel aus Kurkuma und Ingwer herstellen. Da gerade die Kurkuma-Wurzel viele gesundheitsfördernde Wirkungen beinhaltet, indem sie zum Beispiel antioxidativ, entgiftend und entzündungshemmend wirkt. Denn der hauptsächliche Wirkstoff in der Gelbwurzel ist das Kurkumin, welches Entzündungsprozesse im Körper hemmt. Eine Besonderheit des Kurkumins ist, dass es die Blut-Hirn-Schranke passieren kann und daher auch im Gehirn seine antioxidative und entzündungshemmende Wirkung zeigt. Der potente Sauerhonig aus Kurkumin und Ingwer eignet sich ganz besonders auch im Winter als wertvolle Ergänzung für einen wohltuenden Erkältungstee. Schaut euch auch gerne mein Video zum besten Erkältungstee an. Für das wirkungsvolle und zugleich wohlschmeckende Kurkuma-Oxymel benötigen wir natürlich zuerst mal die Kurkuma-Wurzel, dann eine Ingwer-Wurzel, beides in Bioqualität natürlich, und diese werden wir jetzt grob zerkleinern, damit wir sie hinterher in der Küchenmaschine in ganz kleine Stücke zerschneiden können. Da unter der Schale immer die meisten Wirkstoffe sitzen, werden wir hier die beiden Wurzeln nicht schälen. Wurzeln sind die Nährstoffspeicher der Pflanzen, daher ist es nicht verwunderlich, dass in ihnen viele wertvolle Pflanzenstoffe vereint sind. Die Schale und den Saft einer Bio-Zitrone geben wir in eine kleine Schüssel und dazu kommt dann noch frisch gestoßener schwarzer Biopfeffer. Das Piperin im schwarzen Pfeffer aktiviert das Kurkumin in der Kurkumaknolle. Die Zitrone gibt mit ihrer angenehmen Säure und den Bitterstoffen Limonoide eine wunderbare Geschmacksnote hinzu. Sie hat darüber hinaus aber auch eine mannigfaltige gesundheitsförderliche Wirkung und trägt unter anderem zu einem ausgeglichenen Säurebasenhaushalt im Körper bei. Ein wenig Rosmarin hatte ich noch zu den beiden Wurzeln hinzugegeben und diese stark zerkleinert. Die Zitrone und der Pfeffer kommen noch hinzu und jetzt fügen wir echten deutschen Imkerhonig hinzu. Ich verwende in meinen Oxymels immer 2 Teile Essig und 1 Teil Honig. Man könnte es auch andersherum handhaben, aber ich nehme immer absichtlich etwas weniger von dem Honig, da Honig auch sehr viel Zucker beinhaltet, den wir in der ketogenen Ernährung immer stark minimieren wollen. Und schlussendlich kommt noch der naturtrübe Bio-Apfelessig hinzu. Und dann werden die Zutaten gründlich mit dem Schneebesen vermischt. Mir fiel dann ein, dass ich noch von dem Spitzwegerich-Honigferment etwas übrig hatte. Diese Mischung habe ich dann auch noch dazugegeben. Aber das ist natürlich optional. Mein Video dazu kann ich euch trotzdem nochmal hier oben verlinken. Nachdem wir dann alle Zutaten gründlich mit dem Schneebesen vermischt haben, füllen wir jetzt diese Mischung in 2 große Gläser. Denn diese werden dann bis zu 4 Wochen dunkel und kühl gelagert, während täglich geschüttelt wird, damit sich die Inhaltsstoffe gut im Essig lösen können. Je kleiner und feiner jedoch die Pflanzenteile im Sauerhonig eingelegt werden, desto schneller und intensiver erfolgt die Extraktion. Das heißt, man könnte auch schon nach 2 Wochen absieben. Ich habe dann noch mit dem restlichen Essig aufgefüllt. Das Rezept mit den genauen Angaben werde ich euch wie immer unten in der Infobox unter dem Video mitteilen. Was ich hier jetzt allerdings getan hatte, ist, dass ich noch Bio-Kurkuma-Pulver hinzugefügt hatte, einfach weil dieses noch sehr viel ergiebiger ist als die frische Knolle, denn auf 2 Esslöffel getrocknetes Kurkuma-Pulver kommen mehrere Knollen frischer Kurkuma und deshalb finde ich diese Kombination hier nochmal ideal, weil wir dadurch eine sehr viel höhere Ausbeute des unglaublich gesunden Kurkumins erhalten. Wir schließen die beiden Gläser und dann wird kräftig durchgeschüttelt einmal, dann kommen die 2 Gläser eben in einen dunklen, kühlen Ort, in meinem Fall in den Abstellraum, wo sie dann kräftig täglich einmal durchgeschüttelt werden. Und da die Inhaltsstoffe, wie gesagt, sehr klein geschnitten wurden, würden auch schon 2 Wochen vollkommen ausreichen. Aber je länger man das Oxymel lagert, umso besser natürlich und umso mehr Inhaltsstoffe werden gelöst. Nach 2 bis 4 Wochen, dann können wir das Oxymel absieben. Idealerweise verwendet man ein Tuch. Ich benutze hier mein altes Tuch, welches ich auch immer für mein natürliches Antibiotikum benutze. Deswegen hat es auch schon diese gelbe Farbe vom Kurkumin. Und weil die Gelbwurzel so stark abfärbend ist, ist es besser, man verwendet kein neues Tuch. Die Mischung wird dann in dem Tuch kräftig ausgedrückt, bis der Trester komplett trocken herauskommt. Und diesen könnte man natürlich auch weiterverwenden. Ich fülle diesen immer in meine Silikonformen und friere ihn auf diese Weise portionsweise ein. Man kann den Trester sehr gut zum Kochen verwenden, weil dem Gericht damit nicht nur köstliche Aromen zugeführt werden, sondern auch sehr gesunde Inhaltsstoffe. Das fertige Kurkuma-Oxymel kann dann
in Gläser abgefüllt werden, idealerweise natürlich in dunkle Gläser, aber da ich meine Gläser sowieso immer im dunklen Abstellraum aufbewahre, ist es nicht unbedingt notwendig, jetzt dunkle Gläser zu verwenden, aber sie helfen eben dabei, die lichtempfindlichen Inhaltsstoffe zu schützen. Das Curcuma Oxymel bietet eine Vielzahl von gesundheitlichen Vorteilen, die sowohl durch die heilenden Eigenschaften von Kurkuma und Ingwer als auch durch die wohltuende Wirkung von Essig und Honig erzielt werden. Und es wäre zu empfehlen, diesen mehrere Male täglich in den Erkältungstee zu geben oder auch anderweitig zu verwenden. Das Oxymel verstärkt die entzündungshemmenden Eigenschaften des Curcumin und unterstützt den Körper dabei, Entzündungen zu reduzieren, was bei verschiedenen Erkrankungen wie Arthritis oder anderen entzündlichen Erkrankungen hilfreich sein kann. Es kann außerdem die Verdauung anregen und den pH-Wert im Magen regulieren. Kurkuma fördert die Produktion von Galle, was die Fettverdauung verbessert. Kurkuma ist reich an Antioxidantien, die helfen, freie Radikale im Körper zu bekämpfen und somit Zellschäden zu verhindern. Dies kann zur Unterstützung des Immunsystems und zur Vorbeugung von altersbedingten Erkrankungen beitragen. Das Curcuma-Ingwer-Oxymel ist außerdem schmerzlindernd, entgiftend, unterstützt das Immunsystem, wirkt ferner krebshemmend und kann auch bei Augenkrankheiten wie bei der diabetischen Retinopathie oder sogar bei retinalen Krebsgeschehen helfen, als auch die Entwicklung von altersbedingter Makuladegeneration verzögern und in einigen Fällen sogar umkehren. Verschiedene Studien lassen ferner den Schluss zu, dass Curcumin generell eine Schutzfunktion bei vielen Atemwegserkrankungen aufweist, etwa bei der chronisch obstruktiven Lungenerkrankung COPD, beim akuten Atemnotsyndrom, der akut-inflammatorischen Lungenerkrankung und beim allergischen Asthma. Auch der Ingwer hat sehr viele gesundheitliche Wirkungen, wie zum Beispiel Schmerzen aller Art bei chronischem Husten, Fieber, Übelkeit während der Schwangerschaft, Migräne, rheumatische Gelenkbeschwerden, Verrenkungen, Krämpfe, Verdauungsbeschwerden, Infekte, Bluthochdruck und Demenzerkrankungen. Das Curcuma-Ingwer-Oxymel ist also eine wertvolle Ergänzung in der natürlichen Gesundheitsvorsorge. Liebste Grüße, Salam alaikum, eure Mariam.